Diese Woche in der Schweiz. Ein Feuerwehrmann, der 14 Mal Feuer gelegt hat, gibt jetzt ein Interview. Er nennt es, Zitat, einen extrem schönen Adrenalinkick. In Crans-Montana wird zum 14. Mal jemand beschuldigt und die Staatsanwaltschaft rollt einen zweiten Brand desselben Wirts auf. Das Egerkinger Komitee veröffentlicht ein Online-Spiel, in dem man Muslime an der Grenze wegklickt. Der Webhost zieht den Stecker, die SVP-Wirtschaftsflügel reden derweil nicht mehr mit ihrer eigenen Partei. Und Roger Köppel stellt sich vor die Uni Zürich mit einem Zelt, einem Logo und einem Produktionsteam. Es heißt Debatte, es ist eine Contentform. Und damit herzlich willkommen bei Bünzli Breaking. Ich bin der Bünzli und das ist Bewegtbildproduktion, in der wir mal so schauen, was mich diese Woche wieder so gebrochen hat. Und diese Woche mit richtig schlechter Laune. Sorry, aber da müssen wir jetzt durch. Und wenn ihr das jeden Samstag wollt, also Nachrichten aus der Schweiz, nicht meine schlechte Laune, abonnieren, Glocke an und ja, ich mache das da auch, wenn es heiß ist, wenn es kalt ist. Ich mache das vor allem, weil es halt sonst niemand macht. Wir haben den Fall hier ausführlich gemacht. Heute nun das Update. Der 24-jährige Feuerwehrmann aus Solothurn, der zwischen Februar 2024 und Januar 2026 14 Brände gelegt hat, gibt jetzt erstmals ein Interview der Aargauer Zeitung. Er sagt im Interview, es war ein Adrenalinkick mit Blaulicht durch die Stadt zu fahren, ein extrem schönes Gefühl. Er habe nie gewollt, dass jemand zu Schaden komme. Bei 11 oder 12 der 14 Brände habe er selbst mitgelöscht. Er wollte, Zitat, als Feuerwehrmann in der Öffentlichkeit gut dastehen. Er bereue es, sage er, aber vor allem bereue er, dass er Leute geschädigt habe, als er anfing, Autos anzuzünden. Bei den Abbruchgebäuden, sagt er, sei es weniger schlimm gewesen. Anfang Juni will er den vorzeitigen Strafvollzug antreten. Er ist seit Ende März wieder auf freiem Fuß mit Ersatzmaßnahmen. Genau, also schau, wir haben da gefragt, was geht eigentlich im Kopf von so einem Menschen vor, wo wiederholt Feuerleiht? Wir haben Pyromanie damals schon für unwahrscheinlich gehalten. Das sind halt echt nur 1-3%. Wir haben gesagt, die meisten Brandstifter suchen halt Bedeutung, Adrenalin, Selbstwirksamkeit. Sie wollen der Held sein in einer Welt, wo sie sich klein fühlen. 14 Monate später hat der Dude genau das selber formuliert, in genau diesen Worten. Adrenalinkick, gut dastehen, mit Blaulicht durch die Stadt. Aber wenn man mal genau durchlesen, was er bereut, den bereut er nicht brennt. Er bereut, dass Leute geschädigt worden sind. Und bei den Abbruchgebäuden, Zitat, ist es weniger schlimm gewesen. Übersetzt, ja, tut mir leid, dass jemand etwas abgekriegt hat. Brände selber sind ja eigentlich okay gewesen, solange sie halt an der richtigen Stelle gewesen sind. Das tönt halt irgendwie nicht nach Reue. Das tönt mehr so nach einem Satz, wo er mit Empfehlung vom Anwalt einfach noch anhängt. Ich glaube nicht, dass der Jan G. so dumm ist, dass er nicht realisiert hat, dass beim Abfackeln von Autos Leute geschädigt werden. Das ist, bevor er verwünscht worden ist, ja auch kein Problem gewesen. Er habe sich, sagt er, mittlerweile vom rechtsradikalen Umfeld distanziert. Ein politisches Motiv habe es nie gegeben. Erinnerung, der Mann war Mitglied der Jungen SVP. Er ist mit der rechtsextremen Gruppierung Junge Tat mitmarschiert. Watson hatte das damals dokumentiert. Auf Facebook habe er sich für ein, Zitat, friedlicheres und saubereres Solothurn eingesetzt und sich gleichzeitig über die Kriminalität im Kanton beschwert, während er Brände legte. Irgendwie liebe ich die Distanzierungsmanöver. Ich bin zwar Mitglied gewesen, ich bin zwar mitmarschiert, aber politisch hat er natürlich mit gar nichts irgendwas zu tun. Ja, okay, vielleicht aber auch nicht. Wenn jemand ein Fascho war, ausser Frage. Ob er ein Fascho bleibt? Ich hoffe nicht. Ich meine, ich bin der Erste, der ihn im linksgrün versifften Block links von der SVP wieder willkommen heisst. Naja, vielleicht nicht der Erste, da muss man sich auch erst mal so 1-2 Jahre irgendwie ein bisschen behaupten. Aber ich glaube, wir verstehen da alle, wieso die faschistische junge Tat attraktiv ist für genau so Leute. Sie geben die Bühne, sie geben das Uniform, sie geben das Feindbild. In jedem Buch über Manipulation von Gruppen ist das erste Kapitel. Uniform und gemeinsamer Feind. Mehr braucht es nicht, um eine Gruppe sehr hörig zu machen. Und jetzt fragen wir uns mal, was haben denn die Linken? So, die Linken haben Klimagerechtigkeit, faire Löhne, Konzernverantwortung, Integration, unabhängige Polizei, Ombudsstelle. Das sind keine Feindbilder, das sind
Forderungen, das sind Sachen, für die man kämpft. Wenn ich euch jetzt frage, für was ist die SVP? Muss man ein bisschen suchen. Wenn ich euch jetzt aber frage, gegen was ist die SVP? Dann haben wir eine Liste. Migranten, Sozialstaat, EU, Klimaschutz, Schulen, Universitäten, Medien, Frauenrecht, Pro-Palästina-Demos. Die Liste ist lang. Die SVP weiss, dass das funktioniert. Sie haben es seit 30 Jahren perfektioniert. Sie brauchen keine Lösungen. Sie brauchen Feinde. Und das ist der Punkt, wo die Unität einsteigt. Sie ist die radikalste Version von genau dem Prinzip. Uniform statt Argument, Feind statt Forderung. Für einen jungen Mann, der sich halt irgendwie klein fühlt, ist das exakt das Angebot, das er braucht. Mehr braucht es nicht. 2 Brandstifter. Beide Feuerwehrmänner, beide aus demselben Kanton, beide innerhalb von 4 Jahren. Der erste, der Wasserämter-Brandstifter, wurde im Januar 2026 vom Solothurner Obergericht zu 11 Jahren und 7 Monaten Haft verurteilt. 12 Brände im Jahr 2022, er beteuert weiterhin seine Unschuld. Der zweite ist Jan G., 14 Brände. Er hat gestanden. Beide haben einen gemeinsamen Punkt. Sie hatten Zugang, sie waren Teil der Struktur, die sie selbst gerufen haben, sie waren die Helden, die sie selbst gebraucht haben. Ist halt schwierig, wenn dein Job drauf basiert, dass Probleme existieren, dann ist die Versuchung irgendwie groß, auch so Probleme zu schaffen. Das gilt für Brandstifter in der Feuerwehr, das gilt für den Polizist, der Drogenfund inszeniert oder Verhaftete verprügelt. Das gilt aber auch für Politiker, die Feindbilder züchten, damit sie sich nachher als Beschützer verkaufen können. Wir haben die Woche übrigens noch mehr Beispiele. Bleibt dran. Ja, also, wir stehen da. 14 Brände, ein Geständnis, ein Adrenalinkick. Und der Satz aus dem Geständnis ist genau der Satz, wo die Wissenschaft seit Jahrzehnten über die Brandstifter sagt. Sie suchen Bedeutung. Politische Bewegungen, wo junge Männer Bedeutung versprechen, eben Uniform, Feindbild, Kameradschaft, das klares Ziel, sind in dem Sinn auch nicht harmlos. Auch wenn die einzelne Tat nachher kein politisches Motiv hat, sie sind halt Vorbereitung vom Boden. Und der Boden brennt jetzt seit 2 Jahren. Mal in Solothurn, mal in Bellach, mal in Langendorf. Übrigens, wir haben es auch nicht vergessen, in den Artikel zu nehmen, aber das Strafmaß vom Jan G. ist noch nicht festgelegt. Der Bünzli schätzt 5 bis 9 Jahre. Wir haben Grand Montana hier gemacht. Damals wisst ihr, was war. Neujahrsnacht. Par le Constellation. Champagnerflasche mit Funkenfontäne entzündet die Schaumstoffdecke. Flashover, Inferno. 41 Tote. 116 Verletzte. Internationale Krise. Damals haben wir gesagt, die Walliser Behörden wussten seit 2018 von Verstößen in der Bar, die jährlichen Kontrollen waren seit 2019 ausgefallen. Der Wirt, Jacques Moretti, hatte französische Vorstrafen wie Kopfdamisier. Ich will den Moretti jetzt nicht in Schutz nehmen. Ich habe auch viel innen recherchiert und der wirkt wie so ein vollblütiger Abkömmling von der entgeltlichen Coitus-Dienstleistung. Aber seine Vorstrafen sind verdammt nochmal nicht relevant. Das ist vor 20 Jahren gewesen. Wenn unser System auf Rehabilitierung und Resozialisierung basieren soll, dann ist es unter aller Sau immer wieder zu erwähnen, was er irgendwann mal verkackt hat. Das ist so ein Mediending. Person X, vorbestraft wegen Y, hat heute. Das ist bei der NZZ bei 20 Minuten, bei Blick. Beim Blick sowieso, bei der Republik, beim Tagesanzeiger, bei verdammt nochmal allen. Sind wir konsequent damit. Der Wirt Jacques Moretti, der vor 48 Jahren mal eine Windel vollgeschissen hat, Quelle seine Mutter. Okay, nein, easy, ich beruhige mich wieder. Schauen wir uns an, was die Behörden jetzt von Moretti wissen, was die Banken jetzt meldet, was die Staatsanwaltschaft jetzt aufrollt. Da ist genug und da reden wir jetzt gerade drüber. Wir haben ja damals auch noch den Vergleich gemacht, vielleicht erinnert ihr euch. Wir haben gesagt, hätte man die Steuern eintreiben, wie es sich gehört, Valerie Dietli, laut grüssen, dann hätte man sich die Sicherheitsinspektoren können leisten, die die Mängel rechtzeitig erkannt hätten. Und das war damals irgendwie so ein zynischer Witz gewesen, aber diese Woche hat gezeigt, Bünzli Damus hat recht. Keine Ahnung, wie lange das da so stehen bleiben. Am 20. Mai hat die Walliser Staatsanwaltschaft den 14. Beschuldigten in den Fall genommen. Es ist ein Gemeindemitarbeiter aus der Bauabteilung Chermignon, der ehemaligen Gemeinde, auf deren Gebiet sich die Bau befand.
Der Mann hat die Renovation 2015 begleitet. Er kam am Dienstagmorgen als Auskunftsperson zur Polizei. Während der Befragung änderten die Staatsanwälte seinen Status. Nach der Mittagspause war er offiziell Beschuldigter. Daraufhin hat er die Aussage verweigert. Wer ist beschuldigt? Das Ehepaar Moretti. 5 amtierende oder ehemalige Gemeindepolitiker, 7 Gemeindeangestellte. Macht zusammen 14. Lasst uns das einen Moment wirken lassen. Von den 14 Beschuldigten sind 12 Schweizer Amtsträger oder Gemeindebeamte. Nachrichtenportale haben sich wochenlang an dem französischen Wirt mit den dubiosen Vorstrafen abgearbeitet. Das ist auch der Teil, wo die internationale Presse hätte wollen. Italien hat ja sogar den Botschafter zurückgerufen, wo der Moretti dann gegen Kaution freigekommen ist. Aber die eigentliche Geschichte sind nicht die 2 Morettis. Die eigentliche Geschichte sind die 12 Beamten. 12 Männer und Frauen, die im Wallis sitzen, in Gemeindebüros, in Bauabteilungen, in Sicherheitsausschüssen und wo alle dabei sind, wo das Lokal mit bekannten, dokumentierten Mängeln jahrelang ohne Kontrolle weitergelaufen ist, bis dann halt 41 Menschen tot sind. Ich meine, hey, Wallis? Ist alles okay bei euch? Soll ich euch vielleicht ein paar Gutzli bringen, während ihr den korrupten Scheissladen aufräumt? Einen Tag später, 21. Mai, hat RTS berichtet, dass die Staatsanwaltschaft jetzt einen früheren Brand neu aufrollt. Restaurant Vieux Chalet. Ebenfalls ein Moretti-Lokal. Der Brand war am 29. Februar 2024 während laufender Renovationsarbeiten. 40 Feuerwehrleute, 12 Fahrzeuge im Einsatz. Der Verdacht der Walliser Staatsanwaltschaft jetzt: Versicherungsbetrug. Geldwäsche, Urkundenfälschung, Steuerdelikte. Konkrete Hinweise auf absichtliche Brandstiftung gibt es laut RTS nicht, aber es gibt Meldungen von Banken. Morettis Anwalt sagt, das sei bereits untersucht worden und damals sei nichts gefunden worden. Die Staatsanwaltschaft sieht das anders und der Tagesanzeiger schreibt, an Morettis Behauptung, er sei praktisch mittellos, glaube kaum noch jemand. Okay, also, da passiert jetzt etwas Spannendes. Schauen wir mal genauer an. MROS, also die Meldestelle für Geldwäscherei beim Bundesamt für Polizei, schickt einen 15-seitigen Bericht an die Walliser Staatsanwaltschaft. Die Banken meldet Auffälligkeiten und die Staatsanwaltschaft rollt einen 2 Jahre alten Brandfall neu auf. Das sind Behörden, die ihren Job machen. Sachgerecht, mit Daten, mit Mandat, mit konkreten finanziellen Auffälligkeiten. Und ja, im MROS-Bericht stehen aufrührende Strafverfahren drin. Das ist deren Job. Die schauen sich Vermögensströme an, sie schauen sich Personen an, sie haben Datenbanken, sie haben das Vorstrafenregister und sie nutzen das. Das ist korrekt so. Das ist etwas anderes als ein Tagesanzeigerartikel, wo bei jeder Erwähnung Person X vorbestraft wegen Y schreibt, damit der Leser dann schon mal so ein richtiges Gefühl hat. Eine Behörde mit Mandat darf Akten anschauen. Eine Zeitung mit Klickzahlen will damit stigmatisieren. Das ist der Unterschied zwischen Strafverfolgung und Boulevard. Damit wir das einmal klar aussprechen, es ist nicht zufällig, dass diese Geschichte im Wallis spielt. Erinnert ihr euch an Valerie Dietli, die ehemalige Mitte-Staatsrätin des Kantons Waadt, die in einer Steueraffäre stürzte? Wir hatten den Fall ausführlich. Das Muster im Bergkanton Klüngel war damals dasselbe wie hier. Beziehungen schlagen Regeln. Wer dazugehört, kriegt durch. Wer nicht dazugehört, kriegt Kontrolle. Im Wallis ist das nicht eine einzelne Affäre. Im Wallis ist das die normale Funktionsweise des Apparates. Lokalpolitik und Geschäftswelt sind eng verflochten, oft buchstäblich verwandt. Wer baut, wer kontrolliert, wer abnickt, wer wegschaut. Das sind oft die gleichen Familien, manchmal die gleichen Personen. Die jährlichen Brandschutzkontrollen sind seit 2019 ausgefallen. Das ist Beziehungspflege. Also, wenn ihr in der Stadt Zürich ein Lokal aufmacht und ohne Bewilligung erträgen die Wand wegnehmt, dann kommt am nächsten Tag jemand vorbei, wo euch wegen Lärmbelästigung anzeigt. Das Bauamt steht 2 Tage später vor der Tür. Im Wallis kannst du eine Decke aus brennbarem Schaumstoff einbauen, eine Servicetür verriegeln und jahrelang Kontrollen ausfallen lassen und niemand fragt, bis halt 41 Menschen tot sind. Und der ehemalige Gemeindepräsident, der bei dieser Sache mit dabei war, heisst Jean-Claude Savoy, 7 Jahre lang Präsident von Charmignon. Sein erstes Hearing als Beschuldigter war am 13. Mai. Er lag 41 Tote, 14 Beschuldigte. 12 davon sind Schweizer Beamte. Die Walliser Staatsanwaltschaft ermittelt jetzt gegen das System, nicht nur gegen Person. Das ist neu und das ist verdammt wichtig, weil
Das, was im Wallis passiert ist, kein einzelnes Versagen war. Es ist eine Funktionsweise. Und Funktionsweise ermittelt man nicht weg, indem man einen Wirt anklagt. Funktionsweise ermittelt man weg, indem man sie als das benennt, was sie sind. Architektur. Oder besser gesagt Korruption. So eine Tragödie wäre Pech. Aber das ist Korruption. Das Egerkinger-Komitee, der SVP-nahe Verein, der schon hinter der Minarett-Initiative und dem Burka-Verbot stand, hat in dieser Woche ein Online-Spiel veröffentlicht. Es heißt Protect Switzerland. Wie funktioniert das Spiel? Du bist eine Grenzwächterin. Hellhäutig in einem Gilet. An deiner Grenze laufen Menschen vorbei. Männer, Frauen mit Kopftuch, Familien. Deine Aufgabe, wer falsch aussieht, klickst du weg. Wer als Arzt erkennbar ist, lässt du rein. Punkte sammeln, Highscore-Liste, Preisgeld, 200 Franken für die Spitzenposition. Auf der Webseite, die das Spiel bewarb, schrieb das Komitee, Personen aus, Zitat, radikal-muslimischen Kulturen seien überdurchschnittlich kriminell und gewalttätig. Das Kopftuch sei das offizielle Zeichen der Unterordnung der Frau im politischen Islam. Asylmigration sei eine gesellschaftliche Zeitbombe. Die Eidgenössische Kommission gegen Rassismus hat das Spiel als rassistisch eingestuft. Sie nennt die Inhalte potenziell strafbar. Die NGO Campax hat eine Mail-Kampagne an den Hostingdienst Netlify lanciert. Netlify hat das Spiel vom Netz genommen. Anian Liebrand, Geschäftsführer des Egerkinger-Komitees, sagt gegenüber Watson, das Spiel sei eine Provokation gewesen. Zitat: Damit haben wir eine gewisse Erfahrung im Egerkinger-Komitee. Die Eidgenössische Kommission gegen Rassismus solle sich, sagt er, lieber auf ihren Kernauftrag konzentrieren, statt sich als Wächterrat der korrekten Meinung aufzuführen. Okay, look, dass das ein Haufen rassistischer Verfassungsvandalen ist, da müssen wir nicht weiter beachten. Du weißt das, ich weiß das. Offensichtlich, ihr wisst das. Spannender finde ich den Teil mit dem Wächterrat von der korrekten Meinung. Look, eine Meinung ist immer nur so viel wert wie die Fakten, auf denen sie aufbaut. Ein Fakt ist, die asphaltierte Straße draussen ist dunkelgrau. Aber dazu gibt es jetzt Meinungen. Einer würde hinstehen und sagen, mir ist es eigentlich egal, welche Farbe die Straße hat. Ich bin nur froh, dass die Strassenmarkierungen einen starken Kontrast dazu abgeben. Das ist eine Meinung. Aber jemand anders, der ist anderer Meinung. Die dunklen Straßen nehmen im Sommer viel zu viel Wärme auf. Er verbrennt den Pfoten von Hunden, mit denen du Gassi gehst. Das ist halt scheiße. Das ist auch eine Meinung. Dann kommt nochmal einer daher und meint, hey, das mit der Asphaltfarbe ist top, weil Katzen sind ja viel cooler als Hunde und die legen sich gern auf den heißen Asphalt im Sommer. Das ist eine Meinung. Und dann kommen die Typen da aus dieser dunklen Ecke mit dem SVP-Banner drüber, der auch immer mal wieder ein natürlich absolut nichtsagendes Sieg schallt und brabbelt. Das ist alles nicht richtig. Asphalt ist eigentlich grün und die Grünen sind scheiße und darum müssen wir jetzt Autobahnen ausschaffen. Das ist eine Psychose. Also, ich wäre mal ganz vorsichtig annähern, wenn es um den Wächterrat von der korrekten Meinung geht. Wie dumm muss man eigentlich sein zu einer Kommission, die da als Job hat, den nachher sagen so. Damit das niemand für eine Bürgerinitiative aus dem Nichts hält. Das Egerkinger-Komitee gibt es seit 2007. Es wurde im solothurnischen Egerkingen gegründet, daher der Name. Hinter ihm steht ein 6-köpfiger Vorstand. Alles Männer, alle SVP oder EDU. Mitgründer Walter Wortmann, ehemaliger SVP-Nationalrat aus Solothurn, Geschäftsführer Anian Liebrand, früherer Präsident der Jungen SVP. Die politischen Erfolge des Komitees sind überschaubar. Minarettverbot 2009, Burka-Verbot 2021. Beides angenommen. Beides Initiativen, deren erklärtes Ziel die Bekämpfung des, Zitat, politischen Islams in der Schweiz war. Das ist keine spontane Truppe von besorgten Bürgern. Das ist eine professionelle Anti-Islam-Infrastruktur. Seit 20 Jahren. Mit 2 gewonnenen Volksabstimmungen und einem Budget für ein Online-Game, das laut Liebrand unter 50.000 Franken gekostet hat. Also gerade unterhalb der Schwelle, ab der man das der Finanzkontrolle melden müsste. Zufall? Ich glaube nicht. Okay, aber lass uns mal ehrlich sein. Was das Egerkinger Komitee tatsächlich seit 20 Jahren produziert, sind nicht Lösungen, sondern Symbole. Das Minarettverbot von 2009 hat genau
0 Minarett verhindert. Es hat vor der Initiative 4 Minarett in der Schweiz gegeben, heute auch. Und niemand hat jemals mehr bauen. Das Verhüllungsverbot seit 2021 produziert pro Jahr so eine Handvoll Bussen, meistens an TouristInnen aus den Golfstaaten. Das ist Bilanz. 2 Verfassungsartikel ohne praktischen Nutzen, aber mit dem Nebeneffekt, dass die Bundesverfassung jetzt schief auf der Europäischen Menschenrechtskonvention sitzt. Vielleicht ist das der eigentliche Punkt. Du baust nicht Politik, du baust Konflikt. Mit der Europäischen Menschenrechtskonvention, mit dem Rechtsstaat, mit dem Bundesgericht, mit Brüssel, mit allen, wo irgendwann das Recht sagen werden, so geht's nicht. Und wenn sie das sagen, dann hast du direkt das nächste Feindbild. Die fremden Richter, die Bürokraten in Straßburg, die Elite. Das ist eine 20-jährige Pipeline und das Game ist halt einfach die neueste Folge. Die offizielle Antwort ist die Ja-Parole der SVP. Einstimmig an der Delegiertenversammlung in Maienfeld am 28. März beschlossen. Kampagnenleiter Thomas Matter, Parteipräsident Marcel Dettling, Fraktionschef Thomas Eschi, Ständerätin Esther Friedli, alle voll dabei. Die ehrliche Antwort braucht eine Liste. Lasst uns kurz durchgehen, wer aus der SVP-Sphäre nicht oder nicht mehr dabei ist. Peter Spuler, Stadler Rail-Patron, ehemaliger SVP-Nationalrat, einer der bekanntesten SVP-Unternehmer, hat in der SVP-Samstagsrundschau gesagt, ich werde Nein stimmen. Die Initiative sei, Zitat, zu scharf, zu extrem. Er hat das im April im Mikromagazin nochmal verschärft. Das dürfen wir, sagt er, nicht an die Wand fahren. Magdalena Martullo-Blocher, SVP-Vizepräsidentin, Christoph Blochers Tochter, CEO der Ems Chemie, hat an der Delegiertenversammlung kurz eine Pflichterwähnung der Initiative gemacht. Seitdem Schweigen, keine Podiumsveranstaltung, kein Interview, keine TV-Diskussion. Wichtig zu wissen, Martullo-Blocher sitzt im Vorstand von Economy Suisse, dem großen Wirtschaftsverband, der die Initiative offiziell bekämpft. Sie sitzt zusätzlich bei Science Industries, dem Verband der Pharma- und Chemieindustrie. Auch dieser Verband ist gegen die Initiative. Sie persönlich rekrutiert für ihre Firma laufend Mitarbeiter aus der EU. Sie sagt nicht öffentlich Nein, aber sie sagt auch nicht öffentlich Ja. Im SVP-Universum ist das eine massive Botschaft. Ja, genau, also im SVP-Universum schreit Schwiege Luther als Redner. Und wenn eine Blocher-Tochter, wo ihres Geld mit der EU-Freizügigkeit verdient, sich nicht traut, zur Initiative von ihrer eigenen Partei in eine Talkshow zu gehen, dann sagt das irgendwie alles. Sie weiß, dass ihre Firma absucht, wenn die Initiative durchkommt. Sie weiß aber auch, dass ihren Vater aufhört, mit ihr zu reden, wenn sie offen Nein sagt. Wenn es doch nur so einfach wäre für den Rest der Schweiz. Ich meine, ich würde einen Scheisshaufen ohne Soße verköstigen. Wenn es heissen würde, dass niemand mehr mit dem Kantinenkaiser reden müsste. Maggie muss einfach nur Nein sagen. Aber da zeigt sich wieder, unter denen ist Rückgrat halt mangelbar. Ich finde es, ehrlich gesagt, einfach nur erbärmlich, wie die immer wieder davon faseln, dass ihre Meinung eingeschränkt wird. Und dann lassen sie sich ihre Meinung von den eigenen Leuten verbieten. Wie dumm muss man sein, um das nicht zu merken? Die Wirtschaftsverbände komplett dagegen. Economy Suisse, der schweizerische Gewerbeverband, Swissmem. Christoph Mäder, der Economy Suisse Präsident, hat im Blick gesagt, die Initiative würde der Schweiz, Zitat, massiv schaden. Er hat zusätzlich kritisiert, dass FDP und Mitte zu zaghaft kämpfen. Er fordert mehr Hochhäuser, statt die Bevölkerung zu decken. Und intern in der SVP? Mäder sagt im selben Interview einen sehr interessanten Satz. SVP-Vertreter würden hinter vorgehaltener Hand die Initiative ablehnen. Das ist ein Wirtschaftspräsident, der sich nicht traut, Namen zu nennen, aber sagt, es gibt Leute in der SVP, die dagegen sind, aber den Mund halten. Albert Rösti, SVP-Bundesrat, hat versucht, das Wort Spitäler aus dem Abstimmungsbüchlein streichen zu lassen, weil er weiß, dass die Wahrheit über die Auswirkungen auf das Gesundheitswesen die Initiative verlieren lässt. Also, Moment, lass uns da nochmal kurz innehalten. Da kommt einen ums Eck, wo überraschend wohltuend wirkt. Der Christoph Mäder, Economy Suisse Präsident, FDP-Mann, Wirtschaftsvertreter, wo eigentlich seine Schnauze halten könnte. Er hat keinen Vorteil davon, sich öffentlich gegen die SVP zu stellen. Im Gegenteil, Economy Suisse hat traditionelles Arbeitsverhältnis mit der SVP-Spitze. Wenn der Mäder die Schnauze haltet, läuft sein Job halt ruhiger. Aber er hebt sie nicht. Er geht in den Blick. Sorry, ja, ich weiss, Ringier Medien und so. Aber er sagt,
Die Initiative schadet der Schweiz massiv. Und die FDP und die Mitte kämpfen zu zaghaft. Mehr Hochhäuser bauen, nicht die Bevölkerung deckeln. Das ist ein Mann, wo seine eigene Branche und seine eigene Partei und seine eigene Anschlussfähigkeit ins Bundeshaus auf den Tisch legt. Weil er findet, da muss man jetzt einfach mal Klartext reden. Das nennt man Rückgrat. Ist selten geworden, notieren wir. Ja, und dann ist da der Ölbert. Bundesrat, SVP-Mann, ich meine, was soll man sagen, der Ölbert macht halt Ölbert-Sachen. Genauso enttäuschend wie immer. Wenn dein Wirtschaftsflügel abspringt, deine Vizepräsidentin schweigt, dein Bundesrat versucht, das Abstimmungsbüchlein zu zensieren, der große Wirtschaftsverband offen gegen dich kämpft und eine Mehrheit der SVP-Politiker laut Economy Suisse-Präsident hinter vorgehaltener Hand selbst gegen dich ist, was machst du dann? Du holst die letzte Reserve raus. Du gibst dem Egerkinger-Komitee 50.000 Franken. Die sollen ein Online-Game machen, in dem man Muslime wegklickt. Du nennst das Dynamik in den Abstimmungskampf bringen. Du sagst, du wolltest die junge Generation erreichen. Die junge Generation, genau, ja. Die junge Generation hat letzte Woche übrigens in Bern auch gegen die Initiative demonstriert. Die junge Generation erreicht man nicht mit einem offensichtlich rassistischen Flash-Game. Fucking Flash-Games! Oh, wie alt ist die Marketingabteilung? Für den nächsten Abstimmungskampf habe ich mal einen Tipp. Probier jetzt mal mit dem TikTok-Tanz «Wir rauben das Pflegepersonal aus der Altersheim». Woo! Bock macht von der Magdalena, Choreografie vom Eschi, Musik. Boah, keine Ahnung. Wahrscheinlich irgendeine Band, die ihnen den Arsch wegklagt, weil es einfach keine gute Bands gibt, die so eine Scheiße unterstützen würden. Natürlich funktioniert das auch nicht, aber es wäre schon verdammt lustig, wenn Magdalena und der Blocher so vor der Kamera rumeiern müssten, oder? Wir hatten hier ein ganzes Special zur 10 Millionen Initiative gemacht. Wer die Mechanik im Detail sehen will, wer dahinter steckt, was im Abstimmungsbüchlein steht, was die Initiative tatsächlich auslösen würde, geht in die Folge. Wir laden jedes Samstag ein Video für euch auf. Ein Abo lohnt sich also und dann noch der Daumen auf wäre ganz schön bünzlig. Eine Initiative, deren Wirtschaftsflügel abgesprungen ist, deren Vizepräsidentin schwiegt, deren Bundesratsabstimmungsbüchle zensieren will und wo ihre Kampagne von einem Verein machen lässt, wo dann halt einfach Muslime an einer roten Linie wegklickt. Das ist nicht eine Initiative auf dem Weg zum Sieg, das ist eine Initiative auf dem Weg ins Geschichtsbuch. Entweder als weitere peinliche Niederlage von der SVP oder als Startpunkt vom Niedergang von der Schweiz. Am 14. Juni werden wir es wissen. Oh, und Anian, fick dich, du bist auch nicht der Wächterrat von der korrekten Meinung. Du bist ein Dude, der ein rassistisches Flash-Game gebaut hat und sich dann wundert, wieso das da bei den Jungen nicht angekommen ist. Niemand will dich da haben! Mittwoch, 20. Mai, kurz nach 11:30 vor dem Haupteingang der Universität Zürich. Roger Köppel, Weltwoche-Verleger, ehemaliger SVP-Nationalrat, seit 2023 nicht mehr im Parlament, startet eine neue Formatreihe Köppel auf dem Campus. Das ist die Schweizer Adaption von Debate a Politician, beziehungsweise wahlweise, je nachdem, wen man fragt, eine Adaption des amerikanischen Formates des ermordeten Faschisten Charlie Kirk. Köppel selbst sagt zur Eröffnung, die Ermordung von Charlie Kirk hätte ihn dazu bewogen, die Debatte an den Universitäten zu suchen. Eingeladen hat ihn der Studierendenverband VSUZH im Rahmen einer neuen Formatreihe Debate a Politician, bei der pro Semester eine Person aus der Politik kommen soll. Köppel ist der erste Gast. Der VSUZH steht trotz Kritik zur Einladung. Vor Ort ein Zeltpavillon mit der Aufschrift Köppel auf dem Campus. Derselbe Schriftzug auf einen schwarzen Rednertisch. Daneben Mikrofon für Köppel, Kameras, mehrere Helfer, schwarzes Absperrband. Köppels eigenes Produktionsteam. Ein paar Meter vorne schlichter. Ohne Logo, ohne Tisch, ohne Absperrung. Ein zweites Mikrofon. Für die Studierenden, die mit ihm diskutieren wollen. Hey, VSUZH. Hat's euch ins Hirn geschissen? Debate a Politician tönt ja eigentlich nicht schlecht, aber der Köppel ist kein Politiker. Der Köppel ist seit 2023 nicht mehr im Parlament. Der Köppel ist Verleger, Provokateur, Selbstdarsteller, aber Politiker ist er nicht. Und spätestens, als er gesagt hat, er hätte sich vom Faschist mit dem Loch im Hals inspirieren lassen, hätte man wissen sollen, dass es
wie halt bei dem Little Bits Ass Looking Typ nicht um Debatte geht, sondern um Clip Mining. Little Bits. Spätestens, wo man das Setup gesehen hat, sein Zelt, sein Logo, sein Team, sein Tisch, gegen euer einzelne nackte Studiemikrofon. Dort hätte man es wissen. Und wenn das noch nicht gelangt hätte, dann spätestens beim zweiten Satz oder bei den Protesten. Und das Desaster dann nicht abzusagen, ist halt einfach schwach. Etwa 1 Dutzend Studierende störten die Veranstaltung. Sie rufen UZH nazifrei. Sie rufen Zürich nazifrei. Sie rufen, es gibt kein Recht auf Propaganda. Trillerpfeifen. Köppel wird unterbrochen, muss neu ansetzen, kommt phasenweise kaum durch. Köppel weigert sich auf Nachfrage, sich von Steve Bannon zu distanzieren und nennt ihn eine wichtige Figur der Zeitgeschichte. Nach der Veranstaltung sagt Köppel zu Watson, gewisse Gruppen hätten versucht, das hier zum Entgleisen zu bringen. Sie hätten aber keinen Erfolg gehabt. Watson selbst schreibt, und das ist der präziseste Satz dieser Woche: Der Protest wollte Köppel die Bühne nehmen, doch die Bühne war von Anfang an für Konflikt gebaut. Lassen wir das stehen oder lesen es nochmal. Die Bühne ist von Anfang an für Konflikt gebaut worden. Schau, der Köppel will den Konflikt, er braucht ihn. Das ist sein gesamtes Geschäftsmodell. Weltwoche, sein YouTube-Kanal, sein Podcast basieren alle darauf, dass er sich als einziger Mann inszenieren kann, der sich noch traut, die Wahrheit zu sagen. Das funktioniert aber nur, wenn ihn jemand unterbricht, wenn ihn jemand beschimpft, wenn jemand seine Veranstaltung stören will. Die Studierenden, die UZH nazifrei gerufen haben Recht in ihrer Sache. Der Köppel ist ein Mann, der Putin als Vorbild bezeichnet, der Orban als Vorbild bezeichnet, der Steve Bannon als wichtige Figur von der Zeitgeschichte bezeichnet. Wer ihn niederschreit, schreit nicht jemand nieder, der das Recht auf eine ehrliche Bühne hat. Aber sie haben halt dem Köppel auch gegeben, was er wollte. Ein Konfliktvideo, Stoff für die nächsten Monate an Weltwocheninhalt. Das ist die Falle hinter dem Format. Du kannst nicht gewinnen. Wenn du hingehst, gewinnst du nicht. Und wenn du wegbleibst, dann gewinnt er. Charlie Kirk war ein amerikanischer Aktivist, Gründer von Turning Point USA, Faschist. Er starb im September 2025. Sein Format hieß Prove Me Wrong. Er reiste an amerikanische Universitäten, baute einen Tisch auf dem Campus auf, lud Studierende ein, mit ihm zu argumentieren. Das klang wie offener Diskurs, war es nicht. Was Kirk gemacht hat, war eine Content Pipeline. Sein Team filmte alle Auftritte mit professionellen Kameras. Die Aufnahmen wurden geschnitten zu Shorts, 30 bis 60 Sekunden mit Titeln wie Charlie Kirk destroys Vogue College Student. Die Frage davor wurde oft weggeschnitten oder verkürzt. Der Kontext, in dem die Studentin etwas sagte, fiel weg. Was übrig blieb, ein angeblicher Mic-Drop-Moment. Untersuchungen seiner Auftritte, Faktencheck der Washington Post, AP, Reuters über die Jahre haben dokumentiert, dass Kirk faktisch oft falsch lag. Aber das war nicht der Punkt. Die Clips sollten nicht überzeugen. Sie sollten mobilisieren bei Leuten, die schon zustimmten. Köppel hat dieses Format jetzt importiert, mit Zelt, mit Logo, mit eigenem Team, mit Kameras, die rausschicken werden, was wir noch nicht gesehen haben. Das wirklich Wichtige an dem Köppel-Auftritt ist nicht die Stunde und 40 auf dem Campus. Das wirklich Wichtige sind die 20 Shorts, die nächste Woche auf dem Köppel im Twitter, übrigens auch bekannt als auf Instagram, auf TikTok erscheinen. Geschnitten, mit Musik unterlegt, mit dem Köppel-Logo. Jeder Clip 45 Sekunden lang. In jedem von diesen Clips wird der Köppel Student argumentativ zerlegen. Egal was die gesagt haben, egal ob der Köppel ihn echt überfordert, ausweichend, faktisch falsch war. Es wird so in den Kontext gesetzt, dass es scheint, als hätte er sie komplett zerlegt. Was im Clip übrig bleibt, ist der Köppel als Gewinner. Das ist nicht spekulativ. Das ist das Fascho-Charlie-Modell. Der Köppel hat es selber als seine Inspiration benannt. Und wenn ihr in der nächsten Woche Clips davon seht, mit Köppel zerlegt linke Studentin, ihr seht nicht eine ehrliche Aufzeichnung. Ihr seht ein Produkt aus 100 Minuten Bewegtbild, sind 30 Sekunden geschnitten, wo genau das zeigt, was der Köppel euch zeigen will. Köppel und mit ihm die SVP, die Weltwoche, die ganze Rechtsaußensphäre, behauptet seit Jahren, die Universitäten seien linksideologisch gleichgeschaltet. Junge Menschen würden dort indoktriniert, Konservative können sich nicht mehr äußern. Das ist faktisch großteils falsch. Es ist aber
empirisch wahr, dass Studierende und insbesondere Forschende statistisch deutlich häufiger links wählen als der Durchschnitt der Bevölkerung. Das ist gut belegt. Studien in den USA, Großbritannien, Deutschland, der Schweiz zeigen alle dasselbe Bild. Die spannende Frage ist nicht, stimmt die Beobachtung, sondern warum ist das so? Erstens, wer Statistik kann, lässt sich von Schlagworten schlechter beeindrucken. Wer historisch geschult ist, erkennt rechtspopulistische Muster, weil sie sich wiederholen. Wer wissenschaftlich gearbeitet hat, weiß, was Evidenz ist und was nicht. Das sind keine politischen Werte, das sind methodische Reflexe. Sie kollidieren systematisch mit Politik, die auf Bauchgefühl, Feindbild und Behauptung setzt. Zweitens, an der Universität sitzt du mit Leuten aus 80 Ländern im selben Hörsaal. Du arbeitest mit ihnen in Gruppen, du isst mit ihnen Mittagessen, du gehst mit ihnen ins Beizle. Du merkst, dass die meisten Vorurteile, die du mitgebracht hast, in der Realität nicht aufgehen. Das verändert nachweisbar politische Haltungen. Drittens, wer studiert, plant länger. Wer länger plant, denkt langfristiger. Wer langfristiger denkt, gewichtet Klima, Bildung, soziale Sicherheit höher als kurzfristige Ängste. Das ist nicht Ideologie. Viertens, Universitäten waren schon im 13. Jahrhundert Orte, an denen man den König kritisieren konnte, ohne sofort gehängt zu werden. Die Pariser Sorbonne, Bologna, Oxford. Universitäten waren im 18. Jahrhundert die Geburtsorte der Aufklärung, im 19. Jahrhundert Treiber der bürgerlichen Demokratie, im 20. Jahrhundert Quelle des Widerstands gegen Faschismus, Stalinismus, Vietnamkrieg, Apartheid. Im 21. Jahrhundert Klimabewegung, Black Lives Matter, Queer Rights. Das ist nicht eine Verschwörung, das ist die Funktionsweise einer Institution, deren Daseinsberechtigung darin besteht, Wissen zu produzieren und Wissen kritisch zu prüfen. Eine Institution, die nicht kritisch ist keine Universität. Sie ist eine Berufsschule mit Doktortitel. Der Kröppel will, dass das aufhört. Look, er will, dass die Universität ein Ort will, an dem auch seine Meinung auf Augenhöhe gehört wird. Aber Augenhöhe heisst da nicht gleiche Bedingungen. Augenhöhe heisst einfach nur gleiche Gültigkeit. Aber ja, look, die Wertigkeit von Meinungen haben wir in dem Video schon mal kurz erklärt. Und die Studierenden, die UZH nazifrei gerufen haben, haben verstanden, dass es um das geht. Nicht um seine Meinung, sondern um die Frage, ob er das Recht hat, mit dieser Meinung die Unibühne als private Studiobühne zu beanspruchen. Wir hatten hier beim Video über Blochers Medienstrategie schon mal über die Weltwoche gesprochen. Roger Köppel ist Eigentümer und Chefredakteur der Weltwoche. Die Weltwoche steht nicht im Eigentum von Blocher, ist aber Teil derselben publizistischen Sphäre. Köppel ist nicht ein einzelner Provokateur. Er ist Teil eines vernetzten Apparates, der die SVP-Position publizistisch macht. Mit Geld, mit Reichweite, mit Bühnen. Und es passt zur SVP-Frame-Politik der letzten Jahre. Die Universitäten sind linksverseucht. Die SRG ist linksverseucht. Der Bundesrat ist linksverseucht. Wir hatten den Verlotterungsframe hier aus der Näfelser Delegiertenversammlung. Die Universität als Feindbild ist Teil davon. Und wer schickt nun den Kämpfer dorthin? Roger Köppel mit Zelt, Tisch und Logo. Die SVP-Spitze sagt, Uni ist verlottert. Die SVP schickt den Köppel, wo das beweisen soll mit einem Format, dessen Sinn es ist, Studierende zur Aggression zu treiben, damit man die Aggression filmen kann, damit man die Aufnahmen schneiden kann, damit man die Schnitt als Beweis für die Verlotterung zeigen kann. Das ist eine geschlossene Schleife. Drinnen ist immer das Resultat, das vorher gesucht worden ist. Politische Anliegen wird so verpackt, dass es nicht mehr politisch aussieht. Es sieht aus wie eine offene Debatte. Aber es ist das Gegenteil. Es ist ein Drehbuch, wo der Drehbuchautor auf der einen Seite vom Pult steht. Und auf der anderen Seite sind die Statisten, die dann das Drehbuch eskalieren sollen. Und es ist nicht zufällig, dass der Köppel jetzt vor der Uni steht. Es ist nicht zufällig, dass er sich den Kirk als Vorbild ausgesucht hat. Es ist nicht zufällig, dass er sein eigenes Produktionsteam mitbringt. Unis sind der Feind der Rechten. Weil wer zwischen Beweis und Anekdote unterscheiden kann, wer Daten selber einordnen kann, wer über den Tellerrand raus denkt, ist halt viel weniger anfällig für die faschistische Avance von der SVP. Und da sehen wir den nächsten Versuch von diesen Idioten, Bildungsinstitutionen zu unterwandern. Ja. Explizit. Warum ist es in meinem Werkstättchen von Schweizer? Ah, nein, der Satz ist nicht zweimal drin, das ist dumm zum Lesen.
Andersrum. Der ist ein bisschen haspelig geworden am Schluss. Ein Satz, Mann. Come on. Fuck! Oh je. Oh je. Nein, nennen wir nicht. Nimm den Teil raus. Jetzt soll ich mal noch irgendwo auf Kamera gesagt haben, Trump ist im Fall hure pädophil.